Hey. Hallo Leute, die Grillstelle ist nicht besetzt, obwohl heute Freitag ist. Und es ist mein Vorteil, aber auch mein Nachteil. Es ist auch leicht bewölkt und Regen angesagt. Und warum es mein Nachteil ist, werde ich euch gleich zeigen. Richtig windig, stürmig ist es schon und man hat auch so den Eindruck, es zieht ein Gewitter auf. Hinten ist es relativ dunkel, auch wenn es jetzt hell aussieht. Der Nachteil ist, dass ich, wenn es bewölkt ist, nicht so schön den Sonnenuntergang filmen kann. Mir geht es heute ein bisschen komisch, wir waren heute das erste Mal am See und ich weiß nicht, ob ich einen Sonnenstich habe, aber irgendwie, also falls ich wirres Zeug rede, das kennt ihr ja von mir normalerweise nicht. Dann ist das wegen der Sonne. Ist ja auch nicht gut, so viel in der Sonne. Wir waren auch nicht viel, aber ich weiß auch nicht. Geht voll ab, Alter. Also ja. Der Grund ist, ich wollte eigentlich den Zollern im Sonnenuntergang filmen, aber heute ist das dann nicht so spektakulär, beziehungsweise zu bewölkt und wie ich jetzt auch sehe, wo ich die Stelle im Sommer sehe, ganz schön zugewachsen doch auch, ne? Da hinten ist er. Tja, was jetzt? Das Ganze muss wohl verschoben werden. Versteht ihr überhaupt noch ein Wort Entschuldigung für den Wind? Ja, also die Sache nochmal durchdacht und es macht jetzt überhaupt gar keinen Sinn. Die Sicht ist nicht so gut heute und die Grillstelle ist nicht besetzt, sie ist frei, ich kann hin und ja, damit, wenn das mal mit dem Wind nachlässt, mal gucken, noch ein Feuerchen machen. Ne? Jetzt müssen wir erstmal wieder zurück durch den wilden Ja, was will man machen? Man kann es nicht erzwingen. Das ist das so. So ist es mit der Natur nun mal. Ich will jetzt mal das Holz hier hinlegen. Ja, glaube ich, habe gerade ein Tröpfchen bekommen. Könnte es noch regnen. Das Holz hier hin und das Dach quasi. Oink, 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 oink. Und da liegt auch noch was. Das ist der Vorteil, wenn mehrere Leute die Grillstelle nutzen und auch immer wieder was mitbringen. Cool. Jo, das ist das und ich werde mich jetzt mal so mehr oder weniger nächtlich vorbereiten, auch wenn es noch viel zu früh ist. Das hier ist von der Dschungelfahrt als Andenken am Dachträger. Tut mir leid, Baum. Ich muss halt da mal gucken, ne, an den Zollern. Gebe ich mir mal den Luxus und habe nicht nur die L-Form, sondern das Stückchen hier auch noch drin. So sieht das aus, der Kramer in seinem Schlafparadies. Nein, das Kramers Schlafparadies. Ihn vielleicht gerade eben schon gesehen. Hier ist Grogu, Baby Yoda. Und einen lieben Gruß an den Marco Keintl auf Instagram. Ich blende es ein. Den hat er mir zum Geburtstag geschenkt und der passt heute auf mich auf. Oder ich auf ihn. Ja, er auf mich.
So, bis gerade eben waren noch ein paar Jugendliche da. Für heute ist Regen angesagt. Die sind jetzt gegangen. Waren friedlich und nett. War alles gut. Ich habe hier noch eine Wurst drauf. Ja, die kann man dem nicht essen. Dann bin ich mal gespannt, ob es wirklich regnet oder nicht. So, jetzt ist es 23:06 Uhr, eine gute Stunde später. Es hat nur getröpfelt, nichts passiert. Nee, also hat ja nicht mal richtig getröpfelt. Ich dachte am Bus, da ist was dran gekommen, dass das Regen wäre, aber nee, alles trocken. Na gut, die können das nicht immer so wissen mit dem Wetter, ne? Ja, ajo, ein bisschen frisch ist es, aber ich habe ja hier das schöne Schokopulver dabei. Ich mache mir einen heißen Kaba. Mal die ganzen Gerätschaften auf die Seite. Ich muss das mal besser zeigen. Also ich nehme das Brett hier raus. Ich nehme jetzt mal die Kamera vom Stativ eben mal. Die Küchenkiste habe ich ja schon gezeigt in einem Clip. Ja, die Küchenkiste. Und ich nehme das Brett hier raus. Öffne mehr oder weniger damit auch die Kiste. So, und hier ist der Topf. Der passt gerade hier so durch. So. Natürlich erstmal da Wasser in die Tasse. Dann ist es schön abgefüllt. Dafür muss ich die Kamera wieder aufs Stativ tun. Ein Gefrickel Galama. Um die Jenseitsshow, was der Kramer macht sich in Kaba. Junge, die Welt steht still. Die Welt hält den Atem an. Ja, ist natürlich etwas unspektakulär. Etwas unspektakulär, mir hier beim Kaba machen zuzuschauen. In der Nacht. Mehr kann ich euch im Augenblick aber leider nicht bieten. Das ist jetzt mal so. Einmal Tasse. So, und so. Achso, das Wasser da rein. Sieht man überhaupt was? Wenn nicht, dann könnt ihr mal anrufen. Nee, kann nicht. Ich muss immer mal wieder das Solarlicht mit dem Bewegungsmelder bewegen, damit sich die Lampe auf Stufe 2 stellt. So, wo ist jetzt Feuerzeug? Ne? Also. Ja, Wahnsinn, oder? Kaffee, nee, nicht Kaffee. Kaba läuft. Nochmal eine totale auf die schöne Küche. Wenn man was sehen könnt hier. Naja, muss nicht alles sehen. Jo, also jetzt ist es 23:34, es regnet. Tja, kann man nichts machen. Ich habe es ja hier warm und trocken. Das will ich mal kurz zeigen. Dreh mal das Bild so. Ein schöner, das ist auch ein Synchro. Ich muss das mal so machen, dass man den Namen nicht sieht, aber ich will halt auch gleich grüßen. Den Canis Lupus heißt der YouTube-Kollege. Der hat mir dieses schönes Bild geschickt von dem T3. Muss ich echt kurz überlegen, T3 Synchro. Ich mag die Form auch. Also mir ist meine lieber mit der Schnauze vorne noch. Weiß nicht warum, sieht irgendwie amerikanischer aus nach einem Band. Aber das sieht dafür mehr nach dem Zweier aus. Ja? Und auch nach diesem Hippie-Bully. Ne? Ja, schön. Schöne Kiste, danke Bernd. Und viele Grüße.
Ja, jetzt habe ich euch mit dem Regen auf dem Laufen gehalten. Jetzt könnt ihr schlafen gehen. So, ich wollte noch sagen, Canis lupus, ich hoffe, ich darf das zeigen. Ich habe ja den Namen schön abgedeckt, kann ich mal zeigen. Also der ist echt schön, das Nummernschild auch noch abdecken. Ich weiß nicht, das hast du ja nicht mehr, oder? Also wenn das alles nicht okay ist, kannst du mich ja vor Gericht zerren und wir regeln das über die Anwälte. Okay, ich habe nichts gesagt wegen dem Regen. Hey, jetzt geht's voll ab, die Party geht voll ab. Das war ja genau der richtige Augenblick. Und der Donner? Ne, wo bleibt der Donner? Na gut, aber ich hoffe, den Blitz hat man gesehen. Muss nachher mal gucken beim Schneiden auf der Aufnahme. Jedenfalls. Jetzt macht es erst richtig Spaß. Moin. Hier sind die Leute schon unterwegs mit den Hunden. Ich habe sie zwar nicht gesehen, weiß jetzt auch nicht in welche Richtung oder wann die gekommen sind, gerade aufgemacht. Und ich werde jetzt mal in die Sonne fahren, um mir den ersten Kaffee zu machen. Dann ist das halt mit dem Wochenende, da gehen die Leute dann schon früh hoch und mit dem Hund und joggen und gerade sind auch noch 2 Fahrradfahrer vorbei um diese unchristliche Uhrzeit. Auch so meine Überlegung wegen dem Sonnenuntergang werde ich einfach nochmal bei richtig gutem Wetter dann mit dem Fahrrad hochfahren. Und den Sonnenuntergang filmen. Aber ansonsten, ja, es hat glaube ich die ganze Nacht durchgeregnet. Ich war ja im Trockenen. Klasse Overnighter. Die andere Kartusche hat jetzt gerade den Geist aufgegeben. Ich muss sie loben, sie war sehr lange drin. Über ein Jahr, glaube ich, sogar gut. Letztes Jahr waren wir nicht so oft. Jo, kann losgehen. Ich bin jetzt quasi 100 Meter weiter unten. 100 Meter Wegstrecke, nicht Höhenmeter. An so einer Abzweigung. Kann das einfach nicht brauchen morgens, da schon Leute und bis die Sonne oben gewesen wäre am Grillplatz, das wäre dann noch so eine Stunde oder 1,5 Stunden bestimmt. Dem Baby Yoda geht's auch gut. Das ist mir auch noch persönlich wichtig. Ich glaube, dem hat's auch ganz gut gefallen an der Grillstelle. Da ist das Setup so mit beiden Matratzen, beziehungsweise das längere Stück an der Seite hat man massig viel Platz, sehr komfortabel, das ist wirklich fast schon Glamping. Warum ist die Sonne da, knallt sie auch schon wieder, ich habe gleich die kurzen Sachen angezogen. Ich denke, wenn der Frühling schon so heiß ist, also fast schon wie die Hundstage teilweise jetzt gewesen, hoffentlich wird dann der Sommer auch noch gut. Ja, für den Samstag jetzt habe ich wieder so einen Spezialauftrag, deswegen muss ich jetzt dann auch bald los. Aber es war ein schöner Overnighter, trotz des Regens, hat mir sehr gut getan. Ich sage vielen Dank fürs Zuschauen, geht raus, daheim sterben die Leute.